To ovo, nešto koči. Also, Schatz, wir telefonieren und schreiben, okay? Also, ciao. Okay, wir hören uns, Schatz. Also, bis dann. Tschüss. Babo, stej sinne. Können wir kurz mal reden? Kannst du mal aufhören mit dem Auf und Zu machen? Dobro izvili, hajde, hajpličaj. Weißt du, mir ist aufgefallen, du magst meine Freundin gar nicht. Wie hast du das jetzt gemacht, hajde. Wenn sie da ist, du redest mit ihr nicht. Wenn sie da ist, du redest mit ihr nicht. Ich habe mich in sie verliebt, was du dich machen? Eh, sinne, Liebe ist ein чудes. Ja, du kannst ja wenigstens klein bisschen mit ihr, bisschen nur kommunizieren. Du brauchst mich nicht, du brauchst mir selbst. Und ich hoffe, dass du dich nicht benutzt hast. Weil, am Ende, du wirst du lachen. Nein, ich. Ja, babo, aber du bist voll gegen sie. Weil, wenn ich dich sehe und ich gucke sie, und ich gucke sie nicht. Ja, babo, ich will doch auch, dass du zufrieden bist. Ja, ich will doch auch, dass du zufrieden bist. Ja, ich will doch, dass du zufrieden bist. Ja, du sagst, wie ich das sehe. Aber wenn du dich etwas lieben und möchtest, dann will ich sie. Ich will nur, dass du nicht zufrieden bist. Mehr nicht. Wenn du sie möchtest, Sie will sie, sie schlie und sie schliegen, sie schliegen wach und sie schliegen, sie schliegen wie in der Wasser. Das werde ich doch so richtig machen. Weil ich liebe dich doch. Und danke, babo. Ich muss ihr euch sagen. Wieso ihr? Weil ich mich zu sehen, dass man sich ein Mensch macht. Das ist gut. Nein, du bist du, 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 du bist du. Ich möchte nur sagen, dass Liebe keine Augen haben. Es gibt keine Beziehung, welche Macht, welche Macht. Da, wo Liebe fällt, ist das Gott sei Dank. Ich liebe dich, dein Haibabo.